Schlicht, modern, romantisch und vintage. Wunderbar vielfältig. Die Brautkleider-Kollektion 2016 von Küsti Braut. Der Küsti Braut-Look ist schlicht, lässig und authentisch mit Vintage-Charme. Inspiriert hat uns der Bohemian-Look der Hippie-Zeit, Farben und Lebensfreude der 50er-Jahre und die Eleganz der Roaring Twenties. Die Kollektion verkörpert einen modernen Stil, den man eher Braut-Outfit als Brautkleid nennen würde. Es sind lässige neue Kombinationen mit einem urbanen Touch für selbstbewusste und aufgeschlossene Bräute. Wir lieben innovative Materialien, außergewöhnliche Silhouetten und die Vielfalt aus beiden. Das macht Küsti Braut so abwechslungsreich. Neben der edlen Spitze und zarter Seide, die wunderbar geeignet sind für fließende leichte Brautkleider, ist man immer auf der Suche nach ungewöhnlichen Materialien. Wie etwa Stickoptiken und Stretchstoffen. Egal ob Standesamt, Kirche oder Strandhochzeit, hier findest du das Brautkleid, das dich an deinem schönsten Tag begleiten und dein Lieblingsstück werden wird.